Ich heiße Heinrich, ich bin 66 Jahre alt. Ich wurde vor 7 Jahren implantiert. Ich verwende zurzeit Sonnet 2, bin ich sehr, sehr zufrieden damit und werde wieder tun, wenn ich das wieder die Möglichkeit hätte. Ja, tatsächlich ja. Toccata gefällt mir sehr gut und viele andere Lieder auch. Wir gehen auch gerne in die Oper. Besuchen wir auch Popkonzerte. Also ich bin offen für jede Musikrichtung, bin nicht fest auf bestimmte Richtung fixiert. Relativ schnell. Ich stand plötzlich vor der Entscheidung Implantat. Ich wusste gar nicht, was das ist, was man damit macht. Und ein Oberarzt hat mich gefragt, welche Implantate ich möchte. Ich wusste nicht, dass es mehrere gibt. Und dann habe ich ihn freundlicherweise gefragt, was er nehmen würde, wenn er sowas brauchen würde. Dann hat er mir gesagt, Med-L. Habe ich so, okay, und warum Med-L? Na, er sagte, bei Med-L sind die Elektroden länger. Und das ist sehr entscheidend bei den tiefen Tönen, dass man die alle richtig erreicht. Und, hat er gesagt, auch für die Zukunft ist wichtig, weil das entwickelt sich weiter und das kann von großer Bedeutung sein. Dann habe ich gesagt, okay, das machen wir. Und das war's. 5 Minuten hat es gedauert und ich bereue das bis heute nicht. Perfekt. Ich kann Volleyball spielen, ich kann Musik hören, ich kann mich mit Leuten unterhalten in Störgeräuschen. So, ich habe mir das nicht so vorgestellt, dass es so gut wird. Und liegt das vielleicht auch darin, diese OP wurde erstes Mal gut durchgeführt und zweitens waren meine Übungen vielleicht auch am Anfang entscheidend. Man musste da schon ein bisschen Zeit investieren, um die Geräusche zu lernen. Natürlich, zu dieser Zeit gab es keine Hörpaten. Da konnte ich niemand fragen. Ja. Andererseits bin ich froh vielleicht, dass ich nicht so viele Informationen hätte, weil das hätte mich vielleicht auch verwirrt. Die Aussage vom Oberarzt war für mich entscheidend. Und ich komme aus dem technischen Bereich und konnte ich für mich sagen, okay, das ist richtig so. Ich wurde angesprochen in der Klinik bei so Kontrollbesuch, ob ich das nicht mitmachen würde. Und dann habe ich spontan gesagt, natürlich mache ich mit, ohne es zu wissen, was da auf einem zukommt. Allerdings muss ich sagen, das hat weit meine Erwartungen übertroffen. Man unterhält sich mit Menschen, die voller Angst sind, wissen nicht, was sie tun sollten. Und nach einem kurzen Gespräch ist man sieht den Menschen, dass die sich erleichtert fühlen und die Entscheidung treffen können. Und ich glaube, es ist, wenn jemand das erzählt, dass es schon durchgelebt hat äh, und dass das Arbeit kostet und so weiter, ist es einfacher zu akzeptieren. Natürlich, ich höre die Blätter rauschen, das habe ich Jahrzehnte nicht mehr gehört. Die Vögel, so viele Vögel gibt es, habe ich gar nicht gedacht. Und manchmal ist es auch lästig, wenn man zu viel hört. Aber ich kann die hohen Töne sehr gut hören. Die Tiefe fehlt noch ein paar Prozent, aber ich glaube, das ist nicht entscheidend. Für Sprachverständnis sind die hohen Töne von sehr großer Bedeutung. Und da
muss ich sagen, kann ich mit Menschen besser kommunizieren wie früher. Na ja, worauf freue ich mich? Also, ich habe nicht mehr, zu freuen. 94% ist schon sehr viel. 100% wäre natürlich besser, aber ich glaube, ich bin sehr zufrieden. Ich hoffe, dass dieses Implantat wirklich so hält, wie es versprochen, und dass ich noch eine Weile so gut höre. Also, zunächst mal für Leute, die sich, nicht entscheiden können, bei denen ich sagen: „Leute, da kann man nichts falsch machen. Wenn man nichts hört, im schlimmsten Fall hört man weiter nichts, aber man gewinnt." Ich, kann nur aus eigener Erfahrung sagen, ich höre 94%. Das ist sehr viel. In meiner Altersgruppe hören die wenigsten schon noch so gut. Und, für die Leute, die sich schon, entschieden haben und sind implantiert, natürlich arbeiten und sich den Geräuschen stellen, nicht, ausweichen. Das ist ganz wichtig. Ich habe das, selber so erlebt. Ich, bin nicht ausgewichen und war mir nie zu laut. War schon laut, aber, nach kurzer Zeit war das sehr angenehm. Ja, Leute, traut euch einfach. Das Leben ist viel zu schön, um sich, ohne Geräusche da zu bewegen.